Sterben ist leicht. Leben ist härter. Man hat ständig Angst, etwas falsch zu machen, etwas Falsches zu sagen oder sich falsch zu entscheiden. Angst, etwas zu verpassen oder Angst, seine Zeit zu verschwenden. Angst zu fallen, nicht wieder aufstehen zu können, liegen gelassen zu werden. Angst, allein zu sein, weil man wiederum Angst hat, sich an jemanden zu binden. Angst, wie alle anderen zu sein. Oder schlichtweg und einfach, weil man Angst davor hat, nicht gut genug zu sein. Nicht so zu sein, wie es die Gesellschaft vorgibt. Angst, nicht perfekt zu sein. Doch dabei sollte man keine Angst haben, man selbst zu sein. Wir sollten versuchen, die beste Version von uns selbst zu sein. Nicht die beste Version, wie es sie für andere ist. Wenn man immer nur ständig in jeder Situation darüber nachdenkt, was passieren könnte, was sein könnte oder was daraus folgen könnte, redet man sich schlussendlich selbst die Angst ein, um die Angst vom Leben zu umgehen. Und schlussendlich, nach allem Hin, Her, Wenn und Aber, steigt es einem zu Kopf und man ertrinkt unter einem zitternden Ozean unter den Augenlidern. Denn irgendwann hat man nichts mehr zum Denken, abgesehen von den Gedanken, die man sowieso schon etliche Male aus Angst und Furcht zerdacht hat. Und das macht wieder Angst. Angst, keine Ausrede mehr zu haben, Angst zu haben. Irgendwann verliert man dann den Zugang zur Realität und lebt in einer Welt voller Illusionen. Eine Welt voller Wenn und Aber, anstatt in einer Welt zu leben, in der man einfach wagt. Schlussendlich bereut man nur die Dinge im Leben, die man nicht getan hat. Also existiere nicht nur, sondern lebe. How long has it been since we talked? How long has it been since we forgot the world for an evening? I'm not the only one.
Denn Leben ist vielleicht härter, aber auch so viel schöner und wertvoller.